In der kommenden Woche läuft der Frühling zur Hochform auf. Nach einem besonders im Süden noch mehr als bescheidenen Sonntag zeigt sich die Sonne von Tag zu Tag länger und es wird langsam wieder wärmer. Zur Wochenmitte ist der Himmel dann teils sogar makellos blau. Der Sonntag fällt im Süden sowie rund ums Erzgebirge bei kaum 10 Grad ins Wasser. Dort regnet es länger anhaltend und teils auch ergiebig. In der Mitte trocknet es schon am Vormittag ab, dann setzt sich wie schon im Norden ein Wechsel zwischen Sonne und Wolken durch. Einzelne Schauer sind bei Höchstwerten zwischen 10 und 13 Grad aber auch noch mit von der Partie. Am Montag wird es in einem breiten Streifen von Rheinland-Pfalz bis Sachsen freundlich. An den Küsten sowie im Süden sind noch einzelne Schauer möglich. Ganztägig trüb bleibt es nur am Alpenrand. Mit 10 bis 14 Grad ist es allerdings noch immer recht frisch. An den Folgetagen machen die Wolken zunehmend Platz für die Sonne. Dazu wird es deutlich wärmer und die 20-Grad-Marke rückt wieder in greifbare Nähe.